Servus Leute, ich weiß, ich bin euch noch ein Upgrade von meinem Video über Fehlbuchungen beim E-Autoladen schuldig. Mir fehlen zum Abschluss immer noch Infos, ein Verfahren gegen Unbekannt läuft, also bitte noch etwas um Geduld. Heute geht es um was Angenehmeres, ein bisschen Hi-Fi und kann man einen guten DAC noch durch ein lineares Netzteil aufwerten. Meine etwas ältere Anlage besteht aus den Xeo 6 Lautsprechern von Dyn Audio, die drahtlos bei ca. 5 GHz über einen Hub angesteuert werden. Als Hauptzuspieler fungiert ein Blu-ray-Player von Yamaha, der BD-A1040. Letztes Jahr hatte ich mir den AdiDAC von RME gekauft, da dieser neben sinnvollen Features auch einen sehr guten Kopfhörerverstärker besitzt. Ich kann es hier in der Mietwohnung nicht so laut machen, deshalb war mir ein guter Kopfhörerverstärker an dem DAC wichtig. Mittlerweile hat man bei uns im Dorf Glasfaser verlegt und der Anschluss bei mir soll noch dieses Jahr erfolgen. Das heißt, von bisher 1 Megabit pro Sekunde geht es rauf auf 100 Megabit pro Sekunde. Da wird das Streamen von Musik für mich dann auch interessant. Ich habe mich über verschiedene Streamer informiert, hauptsächlich bei YouTube, und überwiegend habe ich die Infos von dem Hans Berghusen-Kanal genutzt. Dort und auch bei anderen YouTubern war zu hören, dass man einen Streamer durch Verwendung eines erstklassigen Netzteils in höhere klangliche Sphären hieven kann. Zumindest soll der Analogteil von dem DA-Wandler im Streamer davon profitieren. Das erschien mir auch logisch. Ähnliche Erfahrungen hatte ich auch früher mit hochwertigen Vorverstärkern und Endstufen machen dürfen. Eine stabile Stromversorgung ist das A und O. Deshalb habe ich spontan ein hochwertiges, lineares 12-Volt-Netzteil von S-Booster geordert. Tja, ich hätte mal lieber die Bedienungsanleitung vom AD2-DAC lesen sollen. Da steht nämlich, also ich lese das mal vor. Wo sind wir dann? Ein interner Schaltregler neuester Technologie mit hohem Wirkungsgrad vermeidet interne Brummgeräusche, da er oberhalb des hörbaren Audiobereichs arbeitet. Intern folgen dem Schaltregler normale Linearregler, Super Low Noise Linearregler. Daher erreicht der AD2-DAC seine technischen Daten selbst mit weniger optimalen Netzteilen. Oder in anderen Worten, die Wahl der Stromversorgung ist unkritisch. Trotzdem wird das Gerät mit einem hochwertigen Schaltnetzteil geliefert, 12 Volt 2 Ampere. Tja, ich mache mir also keine großen Hoffnungen bezüglich einer Klangverbesserung. Ich wollte den Test aber trotzdem durchführen. Das Netzteil kann man ja auch bei Nichtgefallen zurückschicken. Ich habe mir folgende CDs und Tracks zum Testen rausgesucht. Anastasia, Left Outside Alone, hat ja eine ziemlich prägnante Stimme. Die Aufnahme selber ist aber nicht so prickelnd. Dire Straits Remastered, Money for Nothing und Your Latest Trick. Das ist eine hervorragende Aufnahme und sehr detailreich. Sigi Schwab und Percussion Akademiker, Kassensturz, Daphne und Chloe und Los Caracoles. Eine hervorragende Aufnahme und auch sehr detailreich. Carlos Santana, Maria, nicht wegen dem Bass, sondern wegen des Basses. Sophie Zelmani, Going Home und Rima, die hat ja eine sehr ausdrucksstarke Stimme. Und zum guter Letzt Amon Amarth, First Kill, nicht wegen der Aufnahmequalität, sondern vielleicht weckt das Lied dann doch ein paar Emotionen in mir. Per Kopfhörer habe ich zunächst die betreffenden Tracks durchgehört und mir Notizen gemacht. Am Testtag habe ich die Musikanlage mehrere Stunden warm laufen lassen. Am gleichen Tag kam auch das neue Netzteil. In der Bedienungsanleitung von dem S-Booster stand auch noch, dass dieser mindestens 100 Betriebsstunden aufweisen sollte, bis er seine volle Klangboostfähigkeit, so nenne ich das jetzt mal, erreicht hat. Meine Hoffnung auf eine Klangverbesserung war jetzt natürlich auf dem Tiefpunkt. Ich habe mir dann die Tracks zunächst mit dem Originalnetzteil vom AdiDAC angehört. Abgeschlossen hatte ich den Test mit Amon Amarth's First Kill. Parallel habe ich noch die Lautstärke in dBA gemessen und den Lautstärkeregler während der Session natürlich in Ruhe gelassen. Also First Kill hörte sich eigentlich grottig an. Keine Bühne war vorhanden, alles wirkte gepresst im Vergleich zu den vorherigen Stücken. Dann habe ich den S-Booster angeschlossen und mir First Kill nochmal angetan. Ich habe mit offenem Mund da gesessen. Plötzlich war eine weite Bühne vorhanden, die Drums satt und der ganze Track druckvoller und lebendiger. Also das hätte ich nicht für möglich gehalten.
Insgesamt war bei allen Stücken die Bühne viel weiter geworden. Der Bass bei Santana's Maria war satt und präzise. Bei Dire Straits' Your Latest Tricks waren die Percussions viel konturierter und das Stück insgesamt detailreicher. Sigi Schwabs Los Caracoles bestach durch knackige Kastagnetten, das Cembalo wirkte klar und nicht so verwaschen wie vorher. Lediglich bei Sophie Zelmanis Going Home wurden die S-Laute stärker betont, aber sonst war alles sehr klar und detailreich. Übrigens war bei fast allen Tracks, also bis auf eine Ausnahme, die maximale Lautstärke um 1,5 dB höher, bei Anastasia sogar um 3 dB. Nicht ausgeschlossen, dass ein paar Begeisterungsausbrüche meinerseits das Messergebnis beeinflusst haben. Fazit: Ich bin ja jetzt nicht so leicht zu begeistern, aber bei der heutigen Hörprobe war ich hin und weg. Selbst bei einem 1100 teuren DAC lohnt sich also die Anschaffung eines sehr guten Netzteils. Mit fast 350 € bleibt dieser Tweak meiner Meinung nach auch noch im Rahmen. Zu guter Letzt mal eine Frage an euch. Ich habe vor, mir den Blue Soundnote N130 zu kaufen und den mit dem Netzteil-Upgrade von PD Creative zu pimpen. Allerdings würde ich nur den Digitalteil vom Note verwenden und diesen über den optischen Ausgang mit einem entsprechenden RCA-Kabel mit dem AD2-DAC verbinden. Habt ihr Erfahrung mit so einer Konfiguration, also gepimpter Note mit externem DAC? Ist eine deutliche Klangverbesserung zu hören? Schreibt es mir bitte in die Kommentare. Vielen Dank im Voraus und tschüss, euer Feinschmecker.